Die Kindheit unseres Propheten, sallallahu alaihi wasallam. Der ehrenwerte Prophet wurde nach seiner Geburt einige Tage lang von seiner Mutter, dann eine Weile von einer Sklavin namens Suwaiba gestillt. Zu dieser Zeit gab es in Mekka eine Tradition, die für Kinder angewandt wurde. Kinder im stillfähigen Alter wurden einer in der Wüste lebenden Amme anvertraut und das Kind blieb dort, bis es ausgewachsen war. So entstand eine unzertrennliche Freundschaft zwischen der Amme und der Familie des Kindes. Das Kind zeigte der Amme ein Leben lang genauso viel Aufmerksamkeit wie für seine eigene Mutter. So leistete auch die Familie in der Stadt der Familie der Amme in der Wüste ständige Hilfe. Die arabische Gesellschaft glaubte, dass ein ständiger Aufenthalt am selben Ort in der Stadt zum Verfall und Abbau führen würde. Darüber hinaus wirkten sich das Wetter und die Seuchen in der Stadt negativ auf die Gesundheit der Kinder aus. In der Wüste herrschte hingegen ein freies, den Wurzeln treues und lebhaftes Leben. Die in der Wüste verwendete Sprache war eine Sprache, die der Poesie sehr ähnlich war, und diese Sprache war für eine Gesellschaft, die die Poesie liebte, sehr wichtig. Aus diesem Grund war man sich gewiss, dass ein Kind, das zu einer Amme in die Wüste geschickt wurde, in ein Leben, in einer Atmosphäre der wahren Freiheit, der poetischen Sprache und an der frischen Luft geschickt wurde. Im Jahr der Geburt unseres Propheten, sallallahu alaihi wasallam, kamen ungefähr 10 Beduinenfrauen vom Stamm der Bani Sa'd aus der Wüste und klopften an die Haustüren der Mekkaner, um Familien zu finden, die ihre Kinder in die Obhut einer Amme geben wollten. Halima war einer der Ammenkandidaten, die mit den Frauen dieses Stammes nach Mekka kamen. Halima war mit ihrem Ehemann Haris gekommen. Halima und ihr Mann trafen auf Abdul Muttalib, der eine Amme für unseren Propheten sallallahu alaihi wasallam suchte. Als sie nach Hause kamen, öffnete Amina die Tür und zeigte Halima das Kind. Was darauf folgte, schilderte Halima selbst wie folgt. Als ich den Raum betrat, sah ich das Kind in einem Baumwollstoff gewickelt, der weißer war als Milch. Unter ihm war eine Unterlage aus grüner Seide. Er schlief friedlich auf dem Rücken. Im gesamten Raum duftete es nach Moschus. Ich war verzaubert von seiner Lieblichkeit und der Schönheit seines Gesichts. Ich brachte es nicht übers Herz, ihn aus dem Schlaf zu wecken. Als ich meine Hände sanft auf seine Brust legte, lächelte er und öffnete seine Augen, um mich anzusehen. Ich küsste ihn direkt zwischen seine Augen und nahm ihn in meine Arme. Halima und ihr Ehemann Haris nahmen unseren geliebten Propheten und verabschiedeten sich. Sie machten sich auf den Weg zu ihrem Zuhause. Als sie ihr Zelt in der Wüste erreichten, wurden sie Zeuge einiger Vorfälle. Über diese Änderung sagte Halima: Wir erreichten unsere Zelte in den Ländereien des Bani Sa'd. Ich glaubte nicht, dass es auf der Erde sonst so ein unfruchtbares und unproduktives Land gibt wie hier. Aber nachdem wir das Kind mitgebracht hatten, kehrte unsere Herde jedes Mal die Euter voller Milch und mit vollem Magen nach Hause zurück. Bis das Kind 2 Jahre alt wurde und ich es vom Stillen entwöhnte, hielt diese Gnade, Güte und Fülle Allahs an. Unser ehrenwerter Prophet sallallahu alaihi wasallam blieb 2 Jahre hier und wuchs lebendiger und gesünder auf als seine Artgenossen. Später wurde er vom Stillen entwöhnt und von seiner Amme Halima nach Mekka gebracht, um ihn bei seiner Familie abzugeben. Eigentlich wollte ihn Halima nicht sofort zurückgeben, denn durch ihn kamen Fülle, Reichhaltigkeit und Überfluss in ihrem Haus und in ihr Leben. Außerdem hatte sie das Kind sehr lieb gewonnen. Es war schwierig, sich zu trennen. Sie erklärte die Situation Amina und bat sie darum, das Kind bei ihr zu lassen, bis es ausgewachsen war. Alima sah, dass die Wüstenluft dem Kind sehr gut tat. Darüber hinaus hatte sie sich zu dieser Zeit in Mekka die Pest ausgebreitet. Da diese beiden Tatsachen zusammenkamen, nahm sie Halimas beharrliches Angebot an und unser Prophet sallallahu alaihi salam kehrte mit seiner Amme Halima wieder in die Wüste zurück. Die Milchgeschwister unseres Propheten sallallahu alaihi wasallam, mit denen er bis zu seinem 4. Lebensjahr in der Wüste lebte, hießen Abdullah, Unaisa und Shaima.